Hallo, ich bin Markus und ich drehe heute nochmal ein Weihnachtsvideo. Aber dieses Mal schauen wir uns Weihnachten von der anderen Seite an. Nicht von der schönen, bunten, friedlichen, glücklichen Seite, sondern von der bösen Seite. Voller Neid, voller Hass, voller Ablehnung. Seit Jahren spiele ich in der Oper nicht mehr die schönen, lustigen Spaßmacher, sondern die bösen Menschen, die anderen Böses wollen. Ich habe heute zwei Kollegen hier, Patrick und Tyler, die das lernen sollen. Patrick, Tyler, habt ihr das verstanden? Ja. Wenigstens einer. We are talking about that you have to act as a mean, as a devilish person, not as a good one, as a gracious one. Understood? Yes, but not everything is Sarastro. What? Zeig mir dein böses Gesicht. Das sieht so aus, als wärst du morgens beim ersten Blick in den Spiegel vor dir selbst erschrocken. Aber du musst dich erschrecken, du musst andere erschrecken, du musst anderen Angst machen. Das Gesicht brauche ich. Das war gut. Und jetzt ohne den Schreck danach, noch ein einziges Mal. Das kommt aus dem tiefsten der Seele. Tyler, du bist dran. Jetzt versuch das mit einem Tiger und einem Löwen, der seinen Wärter auffrisst, wenn er nicht sofort das Fressen bekommt. Ja, mehr Hass in den Augen. Es muss blitzen. Ja, stell dir vor, du wachst morgens auf, du hast fürchterlich geschlafen, schrecklich geträumt und es ist Weihnachten! Das schrecklichste Fest des Jahres. Ich hasse Weihnachten, das will ich sehen! You hate Christmas? I hate Christmas. But why, Marcus? Christmas is colorful, is peaceful. I hate it. But it's the most joyful time of year with family and presents. Food and Santa Claus coming to deliver presents to all the children. Das ist naiver Mist. Es ist Konsum. Es geht darum, dass jeder sich darum bemüht, mehr Geld für Geschenke auszugeben als andere. Don't be such a Grinch. Oh, da kommen wir nie wieder raus. Charming as an eel, Mr. Grinch. You're a bad banana with a greasy black peel. You're a monster, Mr. Grinch. Your heart's an empty hole. Your brain is full of spiders. You got garlic in your soul, Mr. Grinch. I wouldn't touch you with a 39.5-foot pole. You're a foul one, Mr. Grinch. You're a nasty, wasty skunk. Your heart is full of unwashed socks. Your soul is full of gunk, Mr. Grinch. The three words that best describe you are as follows, and I quote, stink, stank, stunk. You're a vile one, Mr. Grinch. You've got termites in your smile. You have all the tender sweetness of a seasick crocodile, Mr. Grinch. And given the choice between the two of you, I take the seasick crocodile. You're rotter, Mr. Grinch. You're the king of sinful sots.
Your heart's a dead tomato splotch with moldy purple spots, Mr. Grinch. Your soul is an appalling dump heap, overflowing with the most disgraceful assortment of deplorable rubbish imaginable, mangled up, entangled up knots. You'll hate me, Mr. Grinch, with a nauseous supernaut. You a crooked, jerky, chalky, and you drive a crooked horse, Mr. Grinch. You are as redick a sauerkraut and toadstool sandwich with arsenic sauce. With arsenic sauce. With arsenic sauce.